Hoi zusammen, das ist Crown Cletus oder Chris. Ich bin hier ein bisschen seitlich unterwegs. Willkommen bei mir unter dem Tisch, PC-Tisch. Aber ich versuche die Stimme, weil ja das Mikrofon von GoPro nicht so gut ist, hier mit meinem Mikrofon aufzunehmen. Darum bin ich doch ein bisschen ausserhalb. Lange Rede, kurzer Sinn. Wieso sind wir unter dem Tisch? Ich habe mir ja ein paar neue PC-Komponenten bestellt. Das Gehäuse, der Kühler, der Prozessor, das Motherboard. Ja, und die SSD, Solid State Drive, durch die schnelle Festplatte. Genau, weil eben das Netzteil habe ich aus dem alten PC können nehmen, die Grafikkarte auch. Es hat vorne noch so ein Element, das ich auch reingebaut habe. Und ja, das Teil ist eben am Dienstag angekommen, alles zusammen. Habe ich nicht so Zeit gehabt, habe dann am Mittwoch ein bisschen dran getüftelt, habe jetzt heute ein bisschen rumgetüftelt, probiert, wie passen Komponenten an, mit der Grafikkarte ein bisschen rumgespielt, ob ich sie vielleicht nicht zuunterst rein tue, aber dann wären die Kabel verdeckt, die ihr dort seht. Habe ein bisschen mit dem Kühler rumprobiert, in welche Richtung dass er optimalerweise bloset. Und jetzt ist es so, dass er hier ansaugt, durchbloset und der pustet es dann auch hinten raus, also von dem her optimal. Und wenn dann auch noch ein bisschen mehr Last kommt, ist hier oben noch ein grosser Ventilator drin. Ich weiss gar nicht, ob man das sieht. Der dreht momentan nicht, aber er würde dann, wenn die Last zunimmt. Ich habe den PC jetzt das erste Mal eingestellt. Von dem her muss ich mich jetzt nur durch das ziemlich abgefahrene BIOS durchkämpfen, die Sachen ein bisschen anpassen. Aber dann ist das dann eigentlich voll in Ordnung. Und bisher macht er ganz einen guten Eindruck. Es ist alles ein bisschen eng, obwohl das ein Big Tower Gehäuse ist. Aber eben, die Grafikkarte ist halt auch riesig, der Kühler ist gigantisch. Aber es ist eigentlich mit ein bisschen Übung ist es dann gut gegangen, den zu montieren. Und auch für die Kabelführung, ihr seht, das ist einigermaßen gut aufgeräumt für meine Verhältnisse. Habe ich schön alles hintendurch können nehmen. Und darum gibt es momentan eigentlich keinen Grund, sich zu beklagen. Jetzt soll ich mal ein bisschen ausprobieren, haben wir noch das Windows 8 gekauft, weil man auch ein bisschen mit der Zeit ja gehen sollte. Das mal ausprobieren, mal schauen, ob alle Programme gehen. Und somit wäre das eigentlich das Video für heute gewesen. Der Buchstabe, genau, muss ich auch noch durchgeben. Und zwar ist das der D, D wie dick und doof oder D wie der Dümmste. Ja, D wie Dampfwalze. Ich denke, ihr habt verstanden, welcher D das ist. Ja? Ich wünsche euch einen schönen Abend oder einen schönen Tag, je nachdem, wie ihr das Video seht. Macht's gut, ciao zusammen.